Aber du musst das von mir hören. Du bist nach wie vor du, Simon. Du bist immer noch derselbe Sohn, den ich so gerne necke. Und auf dessen Hilfe dein Vater bei fast allem angewiesen ist. Aber du kannst jetzt wieder ausatmen, Simon. Du kannst jetzt endlich wieder du selbst sein. Mehr als du es seit sehr langer Zeit brauchst. Du verdienst alles, was du dir wünschst. This is the moment I surrender. Still, still only I could.